Okay, servus. Es geht weiter bei The Sims 3 und des im Jahre 2015. Wie die Zeit vergeht, ha? Oh. Reich und schön. Trainiere 4 Stunden. Und des mit der Carla. Mache mer. Denn ich glaub, die kann a bissel Sport vertragen. Weg das. Level 4. Pass auf, trainieren. Ach so, im Moment schloft die. Ja gut. Und ich wollt ja, pass auf, ich wollt ja eigentlich was bauen. Und zwar hab ich da rumprobiert, einen Stall hinzubauen. Aber das hat ehrlich gesagt richtig beschissen ausgeschaut. Ja, sag einmal. Was is denn das da? Die schaut ja genauso beschissen aus. Eine blanke Mauer. Ja, hab ich die vergessen, ha? Schaut fast so aus. Moment einmal. Wir müssen sowieso in den Baumodus. Denn statt einen Stall baue ich mir eine Futterecke. Und zwar für mein Pferd. Jetzt nemm ich mal die Pipette. Und mach mal den da. Weg das. Den Fehler ausgebessert. Oh, das war der Keller. Und zwar brauch ich da hinten erst einmal einen Baum. Ja, pass auf. Und zwar brauch ich einen Baum, der relativ hoch is, wo ich drunter meinen Futtertrog reikrieg. Eine kleine Esche. Ja, wie klein is denn die? Wobei, die hängt dann im Dach drin. Scheiße. Natürlich nicht so gut. Weg damit. Ein abgefackelter Baum. Nicht so mein Ding. Der kleine Olivenbaum. Wow, schön. So klein is der gar nicht. Fräulein Zitterpappel. Die haben wir schon, gell? Die steht da vorne. Kastanieneiche. Eine Esche. Ein bissel groß. Der Gummibaum. Ja, der war's, oder? Pass auf. Ungefähr so, ha? Das geht schon. Und drunter werde ich jetzt einen Futtertrog einbauen. Aber erst einmal den anderen weg da. Das war der Wildwassertrog. Den da mal weggert. Ja, pass auf, der war jetzt. Wo war denn der? Ach so, natürlich. Und da hab ich, Moment, da haben wir den da gehabt. Westernpferdestange. Mit Wasser und Futtertrog. Schaut ja so aus. Den tu ich da her. Weg das. Das ist die Futterstelle fürs Pferdl. Das müssen wir übrigens noch umbenennen, weil Blitz ist ein beschissener Name, muss ich zugeben. Ja, pass auf. Ein Pferdeball. Wer brauch ich den? Wobei, so verkehrt war das nicht, oder? Dann machen wir her da. Zudem brauch ich noch das da. Gestapelte Heuballen. Und zwar sind die nicht zur Zierde da, sondern zum Verfuttern. Hab ich ausprobiert. Weg das. Ich würd mal sagen, das war's, oder? Mit der kleinen Bastelstunde. Beim nächsten Mal dann mal wieder bauen. Und zwar werden wir dann irgendein Zimmer umbauen. Da steht noch einiges an, gell? Zum Beispiel das Esszimmer. Die schäbige. Eine Katastrophe. Genau wie das Zimmer vom Karl und von der Carla. Ja, was tun Sie da? Ja, sag mal, Jenny. Jetzt buddelt sie im Heuhaufen rum. Ja, wart einmal. Mein Pferd muss ich umbenennen. Und zwar hab ich schon einen passenden Namen. Wie war denn das? Da erinnert. Und zwar heißt das Pferd jetzt nimmer Blitz, sondern Kasper. Was? Nachname? Kasper Pferd. Passt das, ha? Das passt schon. Ich glaub, das ist ein besonderes Pferd, ha? Das hat einen Vor- und Nachnamen. Mag man gar nicht glauben. Ja, sag einmal, jetzt buddelt sie ja da drin rum. Ist das der neueste Freizeitspaß? Kasper, geh mal her da. Mit Pferdeball spielen. Oh Gott, was werd ich damit machen? Ja, wo ist der Kasper? Da hinten, Kreidevierer. Ja, wie schaut's denn aus? Geht das ein bissel schneller? Schön gemütlich, ey. Bloß nicht schnell. Was macht er? Ja gut. Hat scheinbar doch keinen Bock. Leckerchen. Kommt die Jenny mit dem Leckerli. Ja, was treibt denn sie jetzt? Alter. Gottes Willen. Das ist ein Bug, ha? Ja, pass mal auf. Wo sind denn meine ganzen Sims? Der Karl, der schlaft. Und zwar schlaft der noch bis 15 Uhr. Dauert ein bissel. Er möchte eine Party crashen. Ja, warte mal, die Aufgabe da. An der hängen wir schon ewig, gell? Und kriegen nicht fertig. Da mal weckert. Der Edgardo ist in der Arbeit und dort hart arbeiten. Genauso muss das sein, gell? Er liebt die Arbeit. Das möcht ich doch hoffen. Das kann man von einem Roboter schon erwarten. Ja, so mal, jetzt schlaft er. Die Jenny. Ja, pass auf. Nein, die Carla. Das ist die Carla. Sie tut die Rechnung zahlen. Nicht, dass der Gerichtsvollzieher kommt. Ja, so, mein Schammer, was tust denn du? Außer blöd schauen. Oh, selbstverliebt. Er denkt grad über sich selber nach. Und da unten hab ich einen Mikey erblickt. Der tut nämlich meiner. Und zwar in die Unterhosen. Sag mal, funktioniert das da hinten? Schon, oder? Oder gibt's Probleme? Mal kurz die Sache beobachten. Check das. Haut schon hin. Aber ich hab was vergessen. Warte mal. Ich hab ja die Details vergessen. Ja, pass auf. Ich brauch dunkle Erde. Weil, will man wissen, stehen wir wie auf die Details. Check das. Das muss doch ein bissel abgenutzt ausschauen. Ungefähr so. Check das. Da noch ein bissel um und vielleicht da um. Und unter dem Baum rein. Brauchen ma Unkraut. Wie ma wissen, spielt des Auge mit. Weg des. Des passt schon. Schaut auf jeden Fall schon mal e bissel besser aus. Net ganz so lar. So, sag mal, die Uschi in der Schul. Der Hubertus genauso. Und mit dem missert ma mal bei Gelegenheit nach Frankreich fliegen. Der hat eine Aufgabe zu erledigen. Gerüchte aus der Welt schaffen. Und des beim Butler. Gottes Willen. Kann bloß in einer Katastrophe enden. Ach so. Des interessiert ihn gar net, schau dir den an. Er kehrt dem Herrn des Hauses den Rücken. Fus Mazika? Mazika. Ach so, jetzt kennen sie sich aus. Sag des. Ja, so, mal, schau mal. Für des wirst du vielleicht net gezahlt. Pass auf. Zawalak. Oba Nunan. Larakas Salimi Lashimi. Barzo, Wanikash, Katan. Ibuka. Kennt ihr sich aus, ha? Ab in die Küch. Der Mikey hat Hunger. Der braucht was in den Ranzen rein. Derweil geht er duschen. Oh Gott, schau dir mal diesen Eingang an. Eine Katastrophe. Den muss ich ebenfalls bei Gelegenheit einmal umbauen. Total schäbig, gell? Vor allem dieses Regal da. Da kriegst du einen Brechreiz. Ja, was wird denn der panschen? Wo ist denn der Typi? Ich hab soeben noch jemanden erblickt. Ja, da ist er schon. Wahrscheinlich von der NSA. Der spioniert mich aus. Der Ian. Jetzt kommt der Call. Oh. Jetzt mal wird des kriminell. Neem, neem. Was tut der? Zorg. Hat der Ian ein Problem, ha? Au! What? Glassel. Erfeldurf. Oh. Zamdi Mar Sumi Dong. Bide. Starb. Pass auf, wir dann gleich mal seine Familie kritisieren. Das macht's immer gut. Daku! Niarb! Ian, geh her da. Ja, sag mal. Kann denn dieses Pferd da mal weggehen? Kasper, schleich dich mal. Ich hab da grad eine Auseinandersetzung mit dem Ian. Der hat nämlich Probleme. Zabu, Nibi Bansa Wasi Gag. Nicht das. Jetzt werden wir oberflächlich. Stun. Oh, oh, oh. Warte mal. Der Cole kriegt grad einen Sonnenbrand. Das heißt, er muss in Deckung gehen. Ja, sag mal, da schreien die Affen. Da rumschreien sie. Ja, sag mal, Carla, magst du vielleicht an dein Telefon gehen? Kann nicht sein. Ja, sag mal, wo ist denn das Futter hier für den Mikey? Hat das die Carla weggefressen, ha? Wie die geschert. Oh, Sau, Wibnor, Nurg. Moment, Mikey. Der Cole braucht auch was. Jetzt hat. Ich muss zugeben, um unsere Katzen dun mer uns nicht so wirklich kümmern, gell? Die verwahrlosen irgendwo. Beziehungsweise streunen die grad durch die Gegend. Und keiner schaut so.